Und hier unsere anderen zwei Welpen, die sind aber Grünen und die spielen zusammen viel natürlich. Da ist Zoll, der Braune und der Weiße ist Odi. Wenn Halan uns das Video machen lässt, dann gibt es keinen Platz mehr. Zoll und Odi, Odi, beide sehr sozial, super freundlich und sehr verspielt.